Hallo zusammen, ich bin der Tobias Und ich bin die Anna. und wir zwei sind gerade wieder zusammen im Allgäu unterwegs. Um genau zu sein, zwischen Fronten und Füssen. Und heute geht es auf eine kleine Rundwanderung vom Weißensee aus. Ja, unter anderem geht es über den Salober, den Zirmgrat zur Burgruine Falkenstein. Ja, die Tour hat um die 12 Kilometer, rund 600 Höhenmeter und wie ihr seht, Sind wir hier schon mittendrin und wir können euch verraten, wir sind bisher wirklich schwer begeistert. Ist nicht unsere erste Allgäu-Tour. Wer den Kanal verfolgt, weiß das. ja, und bisher ist hier schon einiges los. Seht ihr ja auch hinter uns, landschaftlich wieder allererste Sahne. Ja, Und wenn ihr wissen wollt, wie die ganze Tour so ist, dann kommt mit und wir schauen es uns gemeinsam an. Los ging es bei Premium Wanderwetter am Ufer des Weißensees, unweit der dortigen Touristinfo. Wie ihr seht, waren wir nicht die einzigen, die das gute Wetter nutzten und die wärmenden Sonnenstrahlen in vollen Zügen genossen. Bei dem herrlichen Wetter war es wenig verwunderlich, dass wir direkt die erste Bank am Wegesrand ansteuerten, auch auf die Gefahr hin, nasse Füße zu bekommen. Ist aber nett, dass du die Seite frei machst, wo ich gar nicht gut hinkomme. Oh ja. ja, mit Rucksack eher Da ungünstig. sitzt man tatsächlich an der Wasserkante. Erstmal den Blick zeigen. Sehr hübsch. Mit dem Rucksack ist ein bisschen eng hier. Ja. Und dann schauen wir mal, wie nah wir hier im Wasser sitzen. Sehr nah. Für den Sommer? Super. Sehr schön. Bei der Aussicht nimmt man das Risiko doch gerne in Kauf. Lange gerastet wurde aber nicht, stand doch heute noch eine ereignisreiche Tour auf dem Plan. Ich muss jetzt doch mal kurz anhalten. Wandersteig. Ich bin gespannt, am See entlang. Direkt am See war der Weg noch recht entspannt, aber schon nach kurzer Zeit ging es rechts ab und steil den Berg hinauf. Dank der zu dieser Jahreszeit noch recht blattlosen Bäume hatten wir auf dem Wegabschnitt durchgehend noch eine ordentliche Sicht auf den See. Für alle, die sich wundern, dass ich ohne Stöcke unterwegs war. Diese lagen noch zu Hause, wie bei der Tour öfter mal Thema war. Schlamm. Ach, da bräuchte ich jetzt mal Rentnerstöckchen. Haben wir ein Stockproblem. Ja, Solltest öfter mal ohne laufen. es kommt davon, wenn man die Stöcke im anderen Auto vergessen hat. Ja, oder wenn man zu wenig ohne Stöcke läuft. Oh, ich glaube aber so wird das nichts. Idee war gut. Ausführung nicht wirklich. Na Anne, wird uns warm. So, ja. Es ging doch etwas bergauf. Steht dir gut, ja? Habe ich gut getroffen. Perfekter Kleiderständer. So hat jede Wanderung ihre eigenen Herausforderungen, sei es bei dem einen die Stütze, bei dem anderen die vielen Kleidungsschichten. Aber davon ließen wir uns nicht aufhalten und es ging weiter den Berg hinauf. Nach dem Weißensee war der noch in weiten Teilen gefrorene Allertsee, der sich uns in malerischer Bergkulisse darbot, ein weiteres Highlight der Tour. T-Shirt ist die nächste. Ja, bergauf.
Eieiei, der alte Herr. Ja. Da muss er wieder ein wenig Show machen, der liebe Tobi. Aber so kennen wir ihn ja. Was ist denn das? Anne hat noch weiter abgelegt? Letzter Tag im Februar. Und wir können fast im Sommeroutfit laufen. Fantastisch. Da strahlt sie, die Anne. Nun, recht hat sie. Hatten uns das triste Grau und die eher frostigen Temperaturen doch in den letzten Wochen sehr aufs Gemüt gedrückt. So wird also selbst der anstrengende Anstieg zum Genusswandern. Ich kann das ja auch im Sommer laufen wir nackig. Da gehen wir noch im See baden dann. Bei all der Sonne wollen wir aber nicht vergessen, dass der Winter noch nicht ganz aus den Bergen verschwunden ist. Wie vor allem Anne kurz darauf feststellen durfte. Eis. Ja, nicht rückwärts, vorwärts. Ich glaube, ich gehe da drüben lang. Zu spät. Keine Angst, passiert ist nichts. Und so schafften wir es nach erfolgreicher Überquerung der Eisfläche sogar bis über die grüne Grenze nach Österreich. Die Einkehr dort hatten wir uns wohl verdient. Frisch gestärkt ging es wieder auf die deutsche Seite und gleich am Neuschwansteinblick vorbei. Richtig, ganz da hinten könnt ihr es erahnen. Nun ging der vor der Hütte noch breite und befestigte Weg in einen rot markierten Pfad über. Das heißt, jetzt fängt der Spaß erst richtig an. Nach den ersten kleinen Kraxeleien kamen wir zum Vierseenblick. Von hier kann man den Weißensee, den Hopfensee, den Forgensee und den Bannwaldsee sehen. Als ob die vergessenen Stöcke für mich nicht schon Herausforderung genug gewesen wären, hat man gemeinerweise auch noch Hindernisse im Weg platziert. Eng. Dabei habe ich schon abgenommen. Aha. Ist aber wirklich eng. Na, wenn Anne schon sagt, dass es eng war, ist meine Leistung dort durchzukommen gar nicht hoch genug zu bewerten. So, machen wir einen auf Captain Kirk und ziehen mal heroisch den Bauch rein. Das bringt nichts, es ist eng. Ha. Bauch einziehen geglückt, jetzt fehlt bloß noch die Rolle im Zentrum der Brücke der Enterprise. Mit Warp-Antrieb wäre auch der weitere, nun immer steiler werdende Anstieg viel leichter zu überwinden gewesen. Da hilft nichts, die Beinmuskeln und die gute alte Pumpe müssen wieder ran.
Trotz fehlender Stöcke, fiesen Eisflächen, engen Hindernissen und steilen Anstiegen. Der höchste Punkt der Tour war erreicht. So, auf dem höchsten Punkt der heutigen Tour angekommen, auf dem Salober 1293 Meter hat er. Ja, bei gut 700 Meter Höhe haben wir heute angefangen, also da ging schon ein bisschen was. Ja, kleines Gipfelpäuschen und dann geht's weiter Richtung Grat und Burg. So schön die Gipfelpause auch war, wenige Meter weiter wäre der Platz sogar noch besser gewesen. Egal, die Aussicht genossen wir dort auch ohne Pause. Nun folgten wir weiter dem Zirmgrat, der teilweise direkt auf der Grenze zwischen Österreich und Deutschland verläuft. Der Pfad führte uns dabei durch eine urig karge Landschaft mit fantastischem Ausblick. Da ein Gipfel nicht genug und das Wandern gerade so spannend war, folgten wir hier einem schmalen Pfad auf den Zwölferkopf. Mit 1287 Metern nur wenig niedriger als der benachbarte Salober. Auch hier war die Aussicht wieder allererste Sahne. Dort, wo ich gerade laufe, haben wir übrigens unsere Anmoderation aufgenommen. So. Wie ein Henkel zum Greifen. Da aller guten Dinge wohlweislich 3 sind, folgten wir dem Pfad, der immer unscheinbarer wurde, weiter zum Einerkopf, dem 3. Gipfel für heute. Der Abstieg vom Gipfel gestaltete sich etwas knifflig. Zum einen hatte sich der Pfad in einen vernachlässigten Trampelpfad verwandelt und zum anderen erschwerten uns die Schneereste den Abstieg zeitweise zusätzlich. Tobi war dieser Abschnitt etwas zu abenteuerlich, was er unterwegs immer wieder unmissverständlich kundtat. Damit konnte er meine Begeisterung aber kaum ausbremsen. So, jetzt haben wir den abenteuerlichen Abstecher zum Einerkopf überstanden. Ich wollte ja eher der Route untenrum folgen, aber die Anne dachte sich, oh, ein schmaler Pfad, da müssen wir unbedingt hoch. So, ich weiß nicht, wie gut man das jetzt sieht. Kann euch sagen, der Abstieg war der Horror, weil es war auch nur so ein Trampelpfad. Also falls ihr die Route nachgeht, auf eigene Gefahr und lasst den Einerkopf einfach aus, gerade bei der Ja, Lage mit dem Schnee noch. genau. Schnee und Eis hat es halt nicht besser gemacht. Aber ich muss da mal sagen, ich habe wirklich den weltbesten Freund, Mhm. der mit mir diese Abschnitte läuft. Sogar. Kleiner Funfact: Zu mir sagen die Leute immer, wie glücklich ich doch sein könne, dass Anne die ganzen Touren mit mir macht. Wie ihr seht, ich bin derjenige, der auf die schweren Abschnitte mitgeschleift wird. Nun denn, zurück zum Weg. Ein letzter Anstieg stand noch an, wollten wir doch noch zur höchstgelegenen Burgruine Deutschlands.
Die Burg Falkenstein wurde im späten 13. Jahrhundert auf einer Höhe von etwa 1270 Metern errichtet. Aufgrund ihrer Lage hatte sie jedoch kaum Bedeutung als Wehrbau oder Verwaltungssitz, war sie doch einfach zu weit ab vom Schuss. Errichtet wurde sie vor allem als Machtsymbol von Graf Meinhard II. Von Tirol gegenüber den benachbarten Herzögen von Bayern. Bedeutung erlangte die kleine Burg nochmals 1883, als König Ludwig II. Von Bayern die Ruine erwarb, um dort eine Burg in der Art von Neuschwanstein zu errichten. Umgesetzt wurden die Pläne allerdings nicht, und so sind von der Burg heute nur noch die Außenmauern erhalten. Nach Besichtigung der Ruine ging es nun zurück Richtung See, allerdings nicht ohne noch einen kurzen Abstecher zur unter der Burgruine befindlichen Mariengrotte zu machen. Tobi hatte sich hier schon auf das Bergabgehen eingestellt, da waren die paar Stufen hoch zur Grotte nicht mehr drin. Hier kamen wir vorhin von unserer Gratwanderung herunter. Für den Abstieg folgten wir nun dem befestigten Weg nach links und es ging nunmehr eher entspannt weiter. Vornehmlich über breiten Weg, mal mit Asphalt unter den Füßen, mal über Forst- oder Feldweg, zurück zum Ausgangspunkt am Weißensee. Ja, da haben wir es geschafft. Die Runde vom Weißensee über den Zirmgrat ist gewandert. Ja, und dafür, dass wir eigentlich nur eine Einlaufrunde in Anführungszeichen geplant hatten, für nach dem Winter jetzt eine weitere, war die Runde verdammt gut. Also der Einstieg war schon gleich toll mit dem Wandersteig am See entlang, wo ich erst noch meinte so, ich weiß nicht. Genau, also der See hinter uns. Aber das ging ja dann gleich ordentlich den Berg hoch über schmalen Pfad, Stock und Stein bis zu der Alm, wo wir den schönen Kakao getrunken haben. T-Shirt-Wetter. Ja. Es war gut, ja, hat Spaß gemacht. Dann ging es in Richtung der ersten Höhe schon, also erstes Gipfelchen. Beziehungsweise da haben wir von der Originalroute nochmal einen kleinen Abstecher gemacht zum Vierseenblick. Ah ja. Der war auch noch dabei. Und der war auch sehr schön. Ja. Genau, und dann ging es ja hoch zum Salober, zu unserem ersten Gipfel. Und dann haben wir noch 2 Abstecher zu 2 weiteren Gipfeln eingelegt, die eigentlich nicht Bestandteil der Originaltour sind. 12er Kopf, der erste, der war noch relativ okay. Beim Einerkopf, das war ja so ein Trampelpfad gewesen. Mehr schlecht als recht. Also da würde ich jetzt nicht unbedingt empfehlen, da hoch und wieder runter zu laufen. Gerade auch mit den Schneeresten, die wir heute hatten, war das ganz schön eklig. Ja, man muss ordentlich aufpassen dabei auf jeden Fall. Ja, ansonsten der Grat an sich war ganz toll. Also man hat die Aussichten waren auch super, wo wir oben lang gelaufen sind über den, wie heißt der, Zirmgrat? Zirmgrat, genau. Mit M. Vor allem hat der Bergrücken einen ganz anderen Charakter wie von der Seite. Hier hinter uns seht ihr ja, da ist viel Wald. Auf der anderen Seite ist einfach nur steil abfallender Fels.
Das Mit war auch entsprechendem Ausblick dann. spannend Ja. zu sehen. Ja, und als weiterer Höhepunkt dann natürlich noch die höchste Burgruine Deutschlands. Die Burg Falkenstein, ja. So ist es. Die war, ja, es waren halt quasi 4 Mauern, die es noch gab. Aber egal, wir Aber waren der oben. Ausblick war auch wieder richtig toll. Noch ein kleiner Höhepunkt. Und der Abstieg dann wiederum, der war relativ entspannt. Der nimmt ungefähr 1/3 der Tour ein. Das geht dann vornehmlich über breiten Weg. Also das ist dann nochmal ein lockeres Auslaufen. Was ich noch kurz sagen wollte, hatten wir nämlich jetzt vergessen. Was mir besonders ganz toll gefallen hat, war, dass zum einen die Wege, also mal Pfad, mal breiter, mal schwierig zu laufen, mal einfacher, das war, war schön abwechslungsreich. Und auch die Landschaften, durch die man läuft. Also das wechselt dauernd. Sehr. Ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Ich würde ihn jederzeit wieder laufen. Ja, also der Wiederholungswert ist hier auf jeden Fall gegeben. Ansonsten von mir noch eine kleine Anmerkung, weil die Route haben wir eben nicht eingeblendet. Die lassen wir künftig an der Stelle weg. Stattdessen verweise ich mal ganz dezent auf Komoot. Da stellen wir die Tour auch online. Falls ihr die nachwandern wollt, auf eigene Gefahr. Guckt es euch an. Die Originaltour findet ihr auf allgäu.de, verlinke ich euch. Beziehungsweise wir hatten sie tatsächlich ursprünglich mal aus einem Wanderführer zum Schneeschuhwandern. Also es ist wohl auch im Winter eine recht nette Schneeschuhtour. Gut, aber dann würde ich sagen, wir haben jetzt genug geschwätzt und haben Hunger. Also mit anderen Worten, von uns war es das für dieses Mal wieder. Wir hoffen, euch hat es gefallen, uns zu begleiten. Ja, euch wie immer viel Spaß beim Wandern. Und dann sehen wir uns bei der nächsten Tour wieder. Hopp, hopp.